bin Geschäftsführer des Projekts 100% Mensch. Wir sitzen in Stuttgart und wir sind eine Organisation. Wir kümmern uns und fordern die komplette gesellschaftliche und rechtliche Gleichstellung von Lesben, Schwulen, Bisexuellen, Transsexuellen, Transgendern, Intersexuellen, Queeren und asexuellen Menschen mit der heteronormativen Mehrheitsgesellschaft. So, Applaus für die Person. Ich würde gerne den Blick auf zwei Gruppen lenken, die zwar zwischendurch schon mal genannt worden sind, aber leider auch immer ein bisschen zu kurz kommen. Und das eine sind intergeschlechtliche Kinder. Da möchte ich ein paar Dinge zu erzählen. Für diejenigen, die nicht wissen, was bedeutet es, intergeschlechtlich zu sein. Bei intergeschlechtlichen Menschen ist es so, dass die körperlichen, also inneren Geschlechtsorgane, äußeren Geschlechtsorgane, die Chromosomen, die Hormone etc. uneindeutig oder mehrdeutig sind. Und das ist leider ein ziemlich großes Problem, weil wir uns halt in einer Gesellschaft leben, die binär ist. Es gibt Männer, es gibt Frauen und alles das, was irgendwie dazwischen liegt, ist gefährlich, weil es einfach diese Binarität unseres Weltbildes in Frage stellt. Insbesondere, wenn man in die Religion guckt, ne? Gott hat den Menschen geschaffen als Mann und Frau. Das und könnte man natürlich etwas lauter sprechen und sagen, Gott hat den Menschen geschaffen als Mann und Frau. Das wäre vielleicht zielführender. Was ist die Konsequenz daraus? Dass alles, was nicht eindeutig ist, Angst macht. Es führt leider dazu, dass die Gesellschaft, das Umfeld und leider auch die Medizin den Eltern von intergeschlechtlichen Kindern sagt, dein Kind wird große Probleme haben, wenn es kein eindeutiges Genital hat, wenn diese Eindeutigkeit nicht gegeben ist. Und anstatt, dass man sich hinstellt und versucht, an der Gesellschaft etwas zu ändern, dass man die Gesellschaft offener macht und diese Binarität aufbricht, stattdessen versucht man, diese Kinder an das binäre System anzupassen. Das bedeutet, es kommt zu sogenannten genital zwangszuweisenden Operationen. Das bedeutet in allermeisten Fällen, dass das Genital, was nicht eindeutig männlich ist oder nicht eindeutig weiblich ist, zumeist einem weiblichen Idealbild angepasst wird. Es ist eine Genital-Zwangszuweisung. Das große Problem ist, dass man zu diesem Zeitpunkt, wenn das gemacht wird mit den Kindern, noch gar nicht weiß, was eigentlich aus diesem Kind werden wird. Wird es sich irgendwann wie ein Mädchen, wie eine Frau fühlen und von sich sagen, ich bin ein Mädchen, ich bin eine Frau? Wird dieses Kind sagen, ich bin ein Junge, ich bin ein Mann? Oder wird es sagen, ich bin intergeschlechtlich, ich bin non-binär, ich bin irgendwas zwischen den Geschlechtern oder stehe auch völlig außerhalb dieses Konstruktes der Binarität? Zu diesem Zeitpunkt ist es dann aber leider schon zu spät. Das Genital ist verstümmelt worden, die Menschen sind unfruchtbar gemacht worden. Und das Allerschlimmste daran ist, dass die meisten Kinder, denen diese wirklich grausamen Operationen widerfahren, über ihre Situation nicht aufgeklärt werden. Ich selber kenne Menschen, intergeschlechtliche Personen, die erst mit Mitte 20, nachdem sie die Stadt verlassen hatten, in einem anderen Ort waren, zu ihren Ärzten gegangen sind und gesagt haben, also ganz normal hinmarschiert sind, weil sie irgendwas hatten. Und dann fingen plötzlich die ÄrztInnen dann an zu erzählen, ja, der Status ihrer Hormone momentan und dies und das. Sie wissen überhaupt nicht, wovon ich rede, oder? Diese Menschen wussten nicht, dass sie intergeschlechtlich sind. Es ist ihnen vorenthalten worden, ihr Leben lang belogen. Und diese Form der Genitalzwangszuweisung, diese Form der Genitalverstümmelung muss ebenfalls endlich aufhören. Es ist nur eine kleine Gruppe in der Bevölkerung, aber diese Kinder, diese Erwachsenen später, leiden ihr Leben lang unter dieser Traumatisierung, die sie dort erfahren haben. Es gibt ja jetzt einen kleinen Hoffnungsschimmer und der Hoffnungsschimmer kam letztes Jahr. Letztes Jahr gab es das Urteil des Bundesverfassungsgerichtes, dass es eine dritte Option geben muss beim Eintrag des Personenstandes, dass man also nicht nur nach der Geburt eines Kindes eintragen kann, männlich, weiblich oder wie es bisher dann tatsächlich auch die Möglichkeit war, wenn es uneindeutig war, es einfach wegzulassen, zu sagen, okay, dann tragen wir gar nichts ein. Aber kein Geschlecht zu haben, ist genauso diskriminierend wie einem falschen Geschlecht zugeordnet zu werden. Und das Bundesverfassungsgericht hat jetzt der Bundesregierung gesagt, okay, bis Ende 2018 muss dieser zusätzliche Geschlechtseintrag im Personenstand machbar sein, möglich sein, ein positiver Eintrag. Und jetzt können wir nur hoffen, dass das auch dazu führen wird, dass wenn ein Geschlecht als Geschlecht anerkannt ist, dass dann auch die entsprechenden Operationen, die versuchen, nach dem Motto, was nicht passt, wird passend gemacht, dass das aufhört und auch endlich verboten wird. Allerdings brauchen wir davon noch ein bisschen mehr Druck.
Und da hoffe ich, dass wir diese Veranstaltung, also den Tag der genitalen Selbstbestimmung, auch vielleicht mal fokussieren auf die Situation von Kindern, von intergeschlechtlichen Kindern, weil gerade durch dieses Urteil des Bundesverfassungsgerichtes haben wir dort gerade den Hebel, dort wirklich Druck zu machen. Von daher finde ich es toll, wenn sich alle ein bisschen über intergeschlechtliche Kinder informieren und auch das immer mitdenken bei dem, was wir alle tun. Die zweite Sache, die zweite Gruppe, die ich noch ansprechen möchte, das hängt auch sehr stark mit dieser Binarität zusammen. Wenn es um das Thema Beschneidung geht, dann frage ich die Menschen gerne so, ja, wer wird denn da beschnitten eigentlich? Also wenn es jetzt um die sogenannte männliche Beschneidung geht. Jo, da werden Jungen beschnitten. Meine Frage ist dann immer, woher weißt du das? Woher weißt du eigentlich, dass das Kind, das dort beschnitten wird, ein Junge ist? Dieses Kind hat noch keine Pubertät hinter sich, dieses Kind hat noch keine Entwicklung genossen. Es gibt Menschen, die werden mit variierenden Körpermerkmalen geboren. Sie wissen haargenau, ich bin eine Frau, ich habe nur leider einen Penis. Oder ich bin ein Mann, ich weiß es. Mein Innerstes weiß, ich bin ein Mann, aber ich habe eine Vagina und ich habe Brüste. Diese Menschen haben einen sogenannten Transsexus, also körperliche Merkmale, die nicht zum inneren Geschlecht passen. Transsexualität, Transgeschlechtlichkeit, Transidentität. Es gibt viele Begriffe dafür. Das Problem ist jetzt allerdings, wenn ein sogenannter Junge beschnitten wird, ihm seine Vorhaut amputiert wird und danach stellt sich heraus, das war gar kein Junge, das war eine Frau mit Transsexus, ein Mädchen mit Transsexus. Und dieser Mensch entscheidet sich dann später, ich möchte gerne meine körperlichen Merkmale, mein Genital angleichen lassen an mein wahres, an mein inneres Geschlecht. Ja, dann fehlt da was man gut benutzen kann. Die Vorhaut wird benutzt, um daraus Schamlippen zu bauen, also für eine Neovagina. Sensitives Gewebe, lubrikationsfähiges Gewebe. Und wenn dieses Gewebe fehlt, dann haben wir ein großes Problem. Also nicht wir, sondern diese Person, die diese genital angleichende Operation durchführen möchte. Das Gewebe fehlt, es muss von anderer Stelle genommen werden und es wird nie die Effektivität haben, die eine Vorhaut in dem Moment haben könnte. Es ist eine kleine Gruppe, die es betrifft, aber es ist eine wichtige Gruppe, weil auch an ihr sich wieder manifestiert, was ist eigentlich Geschlecht? Und das ist etwas, was wir alle klarkriegen sollten, finde ich. Geschlecht befindet sich nicht zwischen den Beinen, das Geschlecht befindet sich zwischen den Ohren. Und das andere ist ein Genital, aber nicht das Geschlecht. Dankeschön.